Philipp und Miriam. Es ist überragend. Und das sage ich nicht einfach nur so zu jedem. Ihr seid überragend. Nee, das ist wirklich so. Ihr beide, was ihr zusammen auch durchgemacht habt. Und das seid ihr. Wir sind wegen euch hier. Und ich glaube, das kann ich im Namen aller sagen, dass wir euch einfach sehr herzlich alles Liebe der Welt wünschen, dass ihr zusammenbleibt, dass ihr die Höhen und Tiefen weiterhin durchsteigt, die ihr schon bestiegen habt. In dem Sinne, schönen Abend, das war's, danke. Wie Mark Twain es damals formuliert hat, um den vollen Wert des Glücks zu erfahren, braucht es jemanden, mit dem man es teilen kann. Und ich freue mich für dich und für euch, dass ihr euch gefunden habt und genau das machen könnt. Heartbeat in the quiet, spotlight in an empty room, a song in the silence, my dreams come into view. Ooh, the light in the dark, the brightest star. Vielleicht wollte sie doch noch gar nicht so richtig weg. Aber sie war weg erstmal. Hatte eine eigene Wohnung dann. Und dann hieß es nachher immer, naja, wir schauen gemeinsam Tatort am Sonntag. So, aber wir sind nur Freunde. Ne? Also, naja. Ja, irgendwann war dann zu merken, Freunde waren nicht, war doch mehr. Und ich glaube, das kann man wirklich unter. Sie können nicht untereinander und sie lieben sich auch wirklich. Ne? Und ich wünsche euch ein langes, glückliches Leben. Bleibt gesund, bekommt gesunde Kinder, gestaltet eure Zukunft gemeinsam und dass eure Liebe ewig hält. Zum Wohl. Dann ist das jemand geworden, der immer, egal was war, zu einem gehalten hat. Und nicht nur bei so Kleinigkeiten und nicht der einmal eine SMS geschrieben hat oder mal angerufen hat. Nee, der war immer da. Immer, egal. Ich kam relativ selten wieder nach Kühlungsborn, aber er war da. Und das immer. Und das ist er heute noch. Und da ist ganz viel passiert. Auch manche Sachen, wo man sagt, so Mensch, das schweißt einen vielleicht zusammen. Aber jeder kennt das aus seinem Leben. Es gibt auch manchmal Sachen, die schweißen nicht zusammen, sondern die trennen einen einfach. Und dann muss man darauf hoffen, dass der andere vielleicht auch mal einen Schritt auf einen zumacht, wenn man selber der Sture ist. Und das hat er gemacht. Nicht einmal, nicht zweimal, sondern auch vielleicht drei oder viermal. Und da möchte ich einfach eine ganz große Dankbarkeit für mich aussprechen, weil er wirklich ein feiner, lieber Kerl ist. Vielen, vielen Dank von Miri und mir, dass ihr alle hier seid, dass ihr den Weg auf euch genommen habt, den Tag heute mit uns zu teilen. Wir sind extrem glücklich, nicht nur, weil wir geheiratet haben, sondern auch, weil wir mit euch heiraten dürften, weil ihr hier seid, weil ihr mit uns diesen Tag verbringt. Das bedeutet uns unwahrscheinlich viel. Vielen, vielen Dank dafür. Lasst uns feiern, lasst uns den Abend genießen. Feuer frei. Where you at with it? Always overthinking every aspect. Settle down, let it go. Settle down, let it go. Oh, oh. Everybody else trying so hard. You just gotta listen to your own heart. Settle down, let it go. Settle down and let it go. Oh, oh. Tell me something. Have you wanted to be someone else? Then tell me what you're waiting for.
ich kenne Miri zwar noch nicht so lange wie Mark Philipp, aber das liegt hauptsächlich daran, dass wir einfach viel jünger sind. Es war mitten im Schuljahr, ich war in der zweiten, Miri war in der dritten und kam auf dem Schulhof auf mich zu und sagt: Ey, bist du die neue Freche aus der 2a, die, als sie gefragt wurde, wie heißt du, gesagt hat: Steht das nicht im Klassenbuch? Wollen wir nicht zusammen spielen? Es war der Beginn einer wunderbaren Freundschaft. Aber ich kann nur sagen, dass wir alles richtig gemacht haben, dass sie natürlich unser Leben bereichert hat und ich mir ein Leben ohne sie nicht mehr vorstellen kann. Mit allen Höhen und Tiefen, mit allen durchwachten Nächten, später in manchmal ängstlich auf eine SMS warten, dass sie sicher im Bett liegt, die aber dann nie kam, obwohl sie sicher im Bett lag. Wir sind, kann ich sagen, unwahrscheinlich stolz, auch wenn man es nicht immer sagt. Wir wollen feiern durch die Nacht, das Paar in seiner ganzen Pracht. Doch jetzt genug mit dem Gedicht, wir feiern bis ins Morgenlicht.